Let's go, Leute. Auf in das Ding da unten. Hui. Ist hier irgendwer tot? Ausgenommen die Roboter. Erstaunt, dass es zu ruhig ist hier. Das ist nicht gut. Ruhig. Hallo! Du bist kein Sprengwurf. Hallo! Hier. Huch! Was war das denn? Guck, mein Bildschirm ein bisschen größer machen. Perfekt. Und möchte ich auch noch mitnehmen. Essenz eines edlen Trägers. Na genau, da sind wir runtergekommen. War dahinter noch irgendwas? Mal kurz gucken. Ich glaube aber nicht. Wir müssen eh tiefer rein. Weg. Aber wenn hier schon irgendwelche Jaguar-Tigers rumrennen, dann heißt das eh nicht was. Ja. Gut. Außenrum. Hallo! Ja. Ach komm, du Kackspinne. Alter, wieso kann er... Kannst bitte die Fiole nehmen? Ja. Sitz, habe ich gesagt. Ist das erstmal so ein Bombentiger? What the heck? Hallo? Du brauchst nicht so viel um dich schießen, ne? Na, das ist ganz chillig hier. Oh, hallo? So. Da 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 da. Na na na. Na na na. Ist doch bestimmt falsch hier, oder? Nö. Tatsächlich in die richtige Richtung gezeigt. Ja. Granit haben wir jetzt gekriegt. Und wir müssen nach da drüben. Und was sehe ich da unten? Tod und Verderben. Achso, also so oder so wäre egal gewesen. Ja, ja wäre egal gewesen. Wenn ich jetzt... Genau. Ich gehe mal hier hin. Ach, shit. Ich habe Zip gesagt, mein Gott. Was steht ihr denn immer nicht da dran? Meine Ruhe hier will. Die sind immer so anstrengend dran. Ich sehe hier sehr viel Tod und Verderben. Da auch. Ja gut. Wir könnten da hin, aber da ist nichts außer Tod. Gehen wir erstmal wieder zurück. So. Ich gehe erstmal in die Richtung, aber gut. Neuer. Auch schon wieder so ein neues Ding. Und dann let's fetz hier rüber. Hahaha. Scheiß Spinne, Alter. Nein, ausweichen. Komm runter. Komm runter da, du. Diese Spinne, Alter.
Aua. Ach, komm. Ein Schlag. So, wo ist eine andere? Da hinten. Dem Neue, den tut aber mit, ne? Na, komm her. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Danke. Sonst ist hier nichts. Okay. Wo müssen wir hin? Dahin. Dann können wir wieder hoch. Hier hin. Nee. Ich hasse diese Kackspinnen. Können wir jetzt endlich mal angreifen? Okay, der ist gestorben. Oh, komm. Oh, Spiel. Ausweichen. Danke. Sitz, habe ich gesagt. Sind die alle nervig hier jedes Mal? Ei. Da Rampe. Muss mich mal kurz sammeln. Da hinten. Da ist Loot. Da ist auch Loot. Perfekt für eine Blitzgranate. Mhm. Da wollen wir uns noch hier den schicken. Wir da überhaupt hin? Bestimmt. Bestimmt komme ich hier gleich nie wieder weg. Der das doch schon. Löchen. Gebt mir mal all euren Loot. Beinahe wieder verkackt, ne? Beinahe. Aber auch nur beinahe. Gehen wir mal die Richtung rum. Dann sehen wir. Ja, kommen wir auch hin, da wo wir hin wollen, glaube ich. Glaube ich. Optimistisch. Wo ist denn das jetzt? Okay. Ich kann auch gleich zurückrennen. Das ist kein Problem. Jetzt weiß ich wo. Perfekt. Das ist der Anfangsbereich, Leute. Naja, nice. Hier. Gut, dann rennen wir wieder zurück. Ja, wie tief haben die sich denn bitte versteckt? Ne? Ach nö. Monsieur Marat's men waged a terrible fight here,
Some of these poor men were trampled to death. Tode getrampelt. War, glaube ich, kein Titan, aber... Da hinten ist er ja. Und 1, 2 und 3. 1, 2 und 3. 1. Und 1, 2 und 3. Das Ding nur in größer. Oh, das macht gar nichts. Das kann nichts. Tot. Nein. Alles schwach hier immer. Ach, ja. Das ist ja echt ungefährlich. Dafür, also da finde ich weiter schlimmere Dinge. Ja. Ich glaube, ich nehme das schon zu entspannt. Muss ich hin? Hier hin? Ich glaube, ja. Da ist schon wieder so eine Startertour. Das ist kaputt. Dann aktivieren wir erstmal unsere Statue. They barricaded themselves in to escape the enemy. The only way through is the hard way. Ja, gucken wir mal, ob die alle noch leben, ne? Da. Dann holen wir uns einmal unsere Sachen wieder. Wir eine Verbesserung machen. Verstärken mal, dass wir stärker mal endlich werden im Leben. Mal weiter. Also ihr könnt mir ja sagen, was ihr wollt, ne? Hier ist so viel Blut. Und die sind hier nirgendwo. Verarschen. Die Zeit für Entscheidungsschlacht ist gekommen. Die Woche unter der Erde haben uns abgehört und wir sind jetzt bereit, Montmartre, unsere letzte Bastion, zu verteidigen. Entweder siegen wir oder die Maschine, die unsere Reihen gelichtet hat. Wir haben den Ort für unseren Kampf gewählt. Trotz unserer schwindelnden Zahl arbeiten die ersten Kompanien hart daran, den Boden der großen Höhle zu untergraben. Es ist an uns, die das Schicksal für das gefährlichste Mission auserwählt hat, den Gegner dorthin zu locken und festzusetzen. Keiner ist so weltfremd, so hoch. Ich hoffe, er könne diesen Kampf überleben. Doch wir ziehen mit Herz voller Liebe für das Vaterland in den Tod. Viva la France, lebe Louis, Louis Philipp, König der Franzosen. Okay. Ach komm. Kann ich auch öffnen. Schmugglerhut. Sehr schick. Sehr, sehr, sehr schick. Oh, Licht. Brauche Licht. Ja. Ach, egal. Nehmen wir mal da hinten eine Erinnerung auf. Look at them, parading around like peacocks. These scoundrels, rotten to their very core. See how they proudly display their vices and shameful privileges, tirelessly working to drag morality through the mud, trampling love itself. The Queen is said to have read your liaison before her husband banned it. It's hilarious, isn't it? I'm not surprised. No matter how hard I work to denounce their immoral practices, the aristocrats saw my novel as nothing more than a light-hearted bit of fluff. How naive I was to imagine that my pen could slice away the gangrene of their debauchery. Well, fortunately, you have more than one string to your bow, mon capitaine. Okay, uns fehlt noch eine letzte Erinnerung von dem Herrn. Und dann
Haben wir den vermutlich einen von den ganzen Leuten als Titan. Ich weiß nicht wen. Oh, den nicht. Monsieur Marat. Huh? Hey? Who goes there? La diable, je m'attendais. So this is the famous huntress Diana I've heard so much about. Die sieht so lächerlich aus. Tis an honor, madame. Now let me have a look at you. Oh, oui. You're just as they described. An angel of death, descended from the heavens to vanquish the clockwork tyrant. Who depicted me this way, monsieur? Mes compagnons, madame. Chief among them is Monsieur Chaudelot de la Clos. They have observed you dispensing justice all over the city. A most expeditious justice at that, as befits the crimes committed by our good king. What a strange machine you are. Gifted with intelligence, clearly, but also with speech and the freedom to do as you please. Cependant, you are still an automat. Who is your master? Königin. It was on the Queen's orders that I came to Paris. The poor thing. To what new level of desperation has her husband's madness driven her? Does she finally intend to leave this kingdom, where she should never have set her dainty little feet? No, monsieur. She means to put an end to her husband's madness. What, with you? You in what army? That's quite amusing, you must admit. And you, Monsieur Marat? Who is your master? I serve not a master, but a cause. That of the Duc d'Orléans. His cousin the king has no place on that throne, and nor does his wretched dynasty. The Bourbons, along with their wars, their crimes, and their vices, are finished. It's high time their scepter be passed to an enlightened, just monarch. One who is sympathetic to the people's sufferings. But now that I think about it, madame, look at us. We've been standing around chatting like old friends for several minutes, and I still don't know to what I owe the pleasure of your visit. I must go to the Bastille, where Monsieur de Vaucanson is imprisoned. Oui. Such a sad fate for a king's lackey. And what do you want with your creator? This man whose blood-stained hands built the army that's currently setting Paris ablaze. What Vaucanson has done, only Vaucanson can undo. Fair enough. Alas, while I come and go as I please through these tunnels, it is impossible to enter the fortress. Impossible, dites-vous? A sanguinary automat is spreading death and terror in the depths of this quarry. At the cost of their lives, my comrades were able to sabotage the floor of the cave to limit its movements. Nevertheless, it stands between you and the tunnel that leads to the Quartier du Temple. And that's the only way to reach the... Oh, das kriegen wir hin. Easy. And yet that's exactly what I intend to do, Monsieur Marat. À votre guise. I shall not attempt to dissuade Dank you. dir. There is one small thing, though. I had to disable the mobile walkways to protect myself from the automats. But since you managed to come here, I assume you already know a lot about these devices. Indeed. Here. This would allow you to reach the lower tunnels. Bla, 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 bla. Unabhängig politische Zeitung von Monsieur Marat. Ich möchte hier die Falschheit des Marquis de Lafayette anprangern. Das aufstrebenden Tyrannen auf diesen Schultern des Vertrauens ein durch pferdische List geblendete Nation der Zeit ruht. Bekannt, wie ich in früheren Veröffentlichungen deren grenzenlose Ehrgeiz unseren lieben Monsieur angegriffen habe. Was noch nicht bekannt ist, er hat geschworen, mich zu töten und ich war gezwungen, mich zu verbergen, um seine Rache zu entgehen. Lieber Leser, ich muss Ihnen mitteilen, dass das Regime meine Druckerpresse zerstört und mich aus meinem Heim wegbringen sollte. Schon entsandt wurde. Wenn unsere sogenannte Nationalheld Soldaten des Reiches straflos befehlen kann, ehrliche Bürger zu unterdrücken, während diese Polizeigewalt nutzen kann, um einen persönlichen Streit aus dem Weg zu räumen, wer verhindert das? Verhindert dann, dass er dieses tapferen Männer gegen das gesamte Volk einsetzt. Das wäre
werden die Franzosen, die zu ihm als ihrem Retter aufsehen, davon halten, indem er den Beschützer der Nation befiehlt, die bürgerliche Freiheit mit Füßen zu treten. Kann der Marquis nur danach streben, einen Bürgerkrieg zu entfachen? Ist der Mann noch unwürdig, die Verteidiger des Vaterlands zu befehligen? Die Bürger dürfen solch ein empörendes Fehlverhalten nicht hinnehmen. Sie müssen sich gegen das schreckliche Unheil wappnen, dieser Amtsmissbrauch unweigerlich in Folge hat. Oh. Welcher geschickte Kniff Monsieur Marat uns vorspielt, als sein Brust de Bajonett entgegengestreckt. In Augen des Volkes erstrahlt die Flambeau der Provence, Fackel der Provinz, nie heller. Dennoch muss der Schleier gezogen werden. Um die Wahrheit muss über Monsieur Requisits Wichtigtuerei seine scheinbare Würde triumphieren. Denn er ist nichts weiter als ein Sklave der Gunst, ein Höfling, ein eifriger Handlanger der Obrigkeit, der die Maske des Patriotismus trägt. Mirabeau, der noch vor 2 Jahren sein Guillotine für 6 Livres verpfänden wollte, badet jetzt im Überfluss. Er hat jüngst ein Haus für die Summe von 200.000 Livres gekauft und bar bezahlt. Er hat 3 Mätressen, die er mit Geschenken überhäuft. Er lädt viele Gäste ein und hat seine Schulden beglichen. Auf wessen Kosten, frage ich auf. Kosten der Nation, deren Interessen er stets an den Monarchen verkauft hat. Wie dieser Halunke des Unwissens zum Heiligen geklärt haben und den die Blindenmasse beharrlich hören möchte, über so einen törichten Anhänger lachen muss. Seine Verachtung für diese Sache des Volkes ist so groß, dass er sich nicht einmal mehr zu verbergen versucht. Ein listiges Chamäleon, du magst deine Farbe ändern, doch mein Blick entgehst du nicht. Ich beobachte deine geschickte Verwandlung auf und lenke die Aufmerksamkeit des Publikums darauf, dass es nicht länger von dir verwirrt wird. Für unwürdige Prävenue werden wir unsere Rechte, unsere Freiheit und unseren Glück nicht opfern. Okay. La Revolution, ne? Frankreich hier. Aha. Ja. Have you fixed the walkway? Nö. I'm working on it, Monsieur Marat. That's the only way to reach the lower Ja, tunnels. ist okay. Ist okay. The mechanism ist is on this level, near the walkway. Who laid on this blood-stained mattress? Oh, it's a strange story. I suppose you heard about what happened in Place Dauphine? Indeed. I went there. Well, we took in one of the survivors of the massacre. The only survivor, it seems. Despite his serious injuries, he was particularly talkative. What did he tell you? He kept saying that Lafayette was a traitor in the king's pay. That the flaxen-haired hero had deliberately handed his brand new National Guard over to the Ottomans. What evidence did your guest have? Nothing substantial, unfortunately. It was based on a simple rumor that was circulating in the camp shortly before the Royal Army attacked. It would appear that several volunteers carried a yellow cartridge in their cartridge pouches. Most likely a subtle way for the conspirators to recognize each other. The subsequent disaster would tend to confirm this hypothesis. Vous ne croyez pas? These are suspicions. Nothing more. Right you are. Oh, if only I had proof of this conspiracy. Oh, Then I'd be able to neben scuttle the ambitions of that cur Lafayette for good. The would-be dictator's plans would be foiled. I must get to the bottom of this urgently. Danke Very für die well. Nebenmission. I encourage you to do so. But remember that the Marquis could not have acted alone. If you can't find anything implicating him, look into the members of his staff. Start in Place Dauphine, where those brigands sullied the ground with their boots. Monsieur Marat, did you take part in an operation that aimed to kidnap the Dauphin and his sister Charlotte? Me take part in an operation? Nonsense. My only weapon is my pen, and I have sharpened it, believe you me. That said, we did receive some information concerning the children. Unfortunately, I'm sworn to secrecy. If such an operation did indeed take place, Monsieur de Leclos would have been the one behind it. Alas, I fear that he is no longer of this world. There is little doubt that he and his men fell in the galleries. Dites-moi, Monsieur Marat, what exactly are you doing hiding in a quarry? I've made a lot of enemies. In my publications, I have always denounced the corrupt, and those who corrupt them. These vampires who cheat the weak and bleed the nation dry. Chief among them? That crook, Lafayette. That Trenz Sabre. A career soldier who thinks he's Caesar.
Not content to maintain an army of rats, this blondin has all the Châtelet's judges in his pocket. It seems my prose upset him, as he swore to hunt me down. If I hadn't fled, I'd have been done for, there's no doubt about that. Who are your compagnons? Patriots who come and go in the quarries throughout the city, under the command of Monsieur Leclos. Alas, there are few left. And I wager that it won't be long before the machines that have taken over our hiding place find me. Allein, dass die Maschinen My immer alle hours are finden. numbered. Mais vous-même, have you found any companions for yourself? Members and supporters of the Third Estate have gathered at the Cordelier Convent. Would you be so kind as to name them? In addition to Monsieur de Robespierre, the Comte de Mirabeau is there. Le Flambeau de Provence. An artful chameleon who skillfully dons every colour of the rainbow. The Marquis de Lafayette, Monsignor de... Say no more. They're just the privileged class celebrating the marriage of cowardice and treason. With adversaries like them, the king is sure to triumph. Who is Monsieur de Leclos? A brilliant writer whose pen has shaken the old world, but is also an experienced military engineer who has sworn his sword to our common cause, to his great misfortune. Ich habe ja niemanden vom Volk gefunden, ne? There is little doubt that he died leading his men through the tunnels. Okay. Jetzt haben wir ja einige neue Missionen mal wieder gekriegt. Sehr viele. Dann würde ich sagen, wir reparieren das nächste Mal hier den Elevator. Und dann wünsche ich euch allen einen super schönen Tag. Bis zum nächsten Mal. Au!